Habe die Ehre, schön, dass ihr wieder da seid zu Minecraft. Mir haben im Stream und in der Aufnahme in der letzten Folge ein riesen Exploring gemacht, wie man sieht, was ich alles schon unten in der Leiste hab. Wir waren in keiner Höhle, wir waren nirgends drin oder haben irgendwas gefarmt oder sonst was. Aber wir haben, glaub ich, jetzt insgesamt acht Dörfer gefunden, wenn's gelangt. Und am Schluss, jetzt halt vorher beim Zurückgehen, hab ich auch noch einen Sattel gefunden, wo ich mir denk so, jo, Alter, wahrscheinlich. Aber ganz am Rande. Oh, ist. Ach, danke Körper, dass du jetzt gehen möchtest. Ganz am Rande, wir brauchen jetzt eine Kiste. Eine Kiste brauchen wir. Weißt, wir brauchen ein bisschen Holz. Also müssen wir jetzt irgendwas schnell droppen. Aber, ey, warte mal. Apropos droppen. Können wir doch das droppen. Ha. Genau. Dann dät ich gern, bevor wir jetzt irgendwie was platzverschwenderisch aussortieren oder, dät ich doch gern mal schnell Baum setzen. Den haben wir gesetzt, perfekt. Eichen, ich hab mir schon gedacht, wir haben einen Eichensetzling kurz dabei gehabt, ja. Und ich hab nicht mehr gewusst, was wir da so gehabt haben. Aber da ist ja auch noch, da sind ja auch noch Eichen und so. Das passt dann schon, okay. Dann machen wir uns mal eine Werkbank. Und jetzt brauchen wir noch eine Kiste. Aber wenn wir schon dabei sind, gehen wir gleich den ganzen Baum abbauen. Bam, bam. Wir sind momentan noch auf dem friedlichen Modus, weil wir jetzt momentan auch erstmal ein bisschen entspannt so spielen können und nicht die ganze Zeit immer pünktlich ins Bett gehen müssen im Game. Weil auf das hab ich halt einfach auch keine Lust so. Okay. Fällt mir grad ein. Wie war denn das mit Storage-Sachen? Kisten. Aber es hat doch jetzt auch sowas gegeben, gell? Fässer hat's jetzt auch gegeben. Okay, da braucht man Slabs dazu. Slabs und so. Machen wir jetzt einfach mal ein paar, weil eigentlich mir eh scheißegal ist. Hä? Hab ich wieder eins zu wenig gesetzt. Perfekt. Gut. Gut. Dann machen wir da einfach mal unser kleines Eckerl da her. Ich glaub langsam sogar, dass das, was will ich jetzt sagen? Ich glaub langsam sogar, dass die Gold-Ding, schau mal, die ist jetzt schon fast am Arsch. Also, ich weiß jetzt nicht, ob man das kann. Ich glaub nicht, dass man Effizienz, also Verzauberungen von einer Waffen oder von Rüstungsteilen runterladen kann. Soweit ich mich da erinnern kann, was ich so weit weiß, noch von Minecraft, ist das früher nicht gegangen. Ich glaub, dass jetzt auch immer noch nicht geht, weil, warum soll er da? Warum soll er das gehen? Okay. Ah ja, das können wir auch mal weg da. Das können wir außer da. Das, das, un dann nemme mer das andere in die nächste rein. Okay. Bam, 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 bam. Was hammer do jetzt so drinnen? Ich heb die jetzt mal auf, wie gesagt. Nein, das war gut, genau. Gut. Dann nemme mer do mal die erste obere Schicht over. Es is halt echt praktisch, wenn mer jetzt einfach instant schon Ding haben, ne? So ein bissel Eisenzeig, mer müssen net ewig lang rumsuchen. Oder irgendwie jetzt instant in e Höhle gehen und gleich mal irgendwas farmen, so, und dann hast du wieder keinen Bock mehr drauf. Ah, lol, das geht ja. Das hab ich gar net mehr gewusst, dass das geht. Aber ich hab das, ehrlich gesagt, hab ich's auch vorher mal irgendwo gesehen. Ja, was angeschaut hab. Nee, das wird, nee. Also, ich muss jetzt einmal sagen, soweit ich weiß, kann man, glaub ich, sogar inzwischen, man kann inzwischen sogar aus Rüstungsteile und so, kann man jetzt wieder Eisenklumpen oder so machen. Glaub ich, glaub ich. Also gefährliches Halbwissen oder Viertelwissen. Weil ich bin mir da gar net so sicher grad. Deswegen lieber net auf das beharren, was ich sag. Weil ich weiß grad selber net genau. Ich weiß es grad selber nicht, ne? Das muss man schon auch sagen. Okay. Ich hab jetzt letztens, hab ich mal so e kleine Vision gehabt, wie man was machen kann. Ich hätt da schon e ziemlich coole Idee so allgemein. Aber ich merk grad, da hab ich viel zu wenig Stämme grad schon. Oh. Kennt ihr das? Ihr habt's überhaupt net mied eigentlich. Aber euer Körper macht so absichtlich, macht so die ganze Zeit so: „Jo, Alter, geh jetzt mal ins Bett. Jo, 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 du, geh mal ins Bett.“ Aber so en Tag davor hält er die die ganze Nacht extra wach, Alter. So mega der Penner einfach. Ich muss ja ehrlich sagen, so Körper is schon so manchmal so richtiger Pisser, Alter. Er tut weh, wenn's dem gut tust, er tut gut, wenn's das net weißt, oder zumindest, er tut dir dann etwas gut, wenn's net mal weißt, für was. So mehr oder weniger. Okay, jetzt muss ich die ungefähr ein bissel mal anzeichnen können. Also. Ich wollt von da, da um. Von da, da um. Dann wollt ich da viere. Da so. Und das, also das is dann mehr oder weniger so e Langhausteil. Aber das kann man auch noch erweitern. Ich hätt echt gern Schwarzeichen hier genommen. Ich weiß net, warum mich das jetzt so triggert grad. Aber das war echt nice gewesen. Gut. Also, mir werden jetzt auf alle Fälle mal gucken. Wie schaut das aus? Also, wie viel haben wir jetzt auseinander? Zwei, vier, sechs. Sechs is immer so e blöde Zahl, weil ihr wisst ja, ich hab gern in der Mitte e Einzeltür. Deswegen sag ich, mir machen es von Haus aus schon mal eins breiter. Mehr machen. Das is dann 2, 4, 6 is dann 5. 5 is dann schon irgendwie schon eng, weil ich möcht ja da mehr oder weniger so Versammlungshalle mehr oder weniger haben. Mehr oder weniger, wie oft kann man das eigentlich bitte sagen? Bro, was is los mit dir? Und da oben. Okay. Okay. Nehmen wir da mal schnell ein bissel Holz, Erden weg. Dass ich es ein bissel besser bildlich vorstellen kann. Also, da is so. Wo ich mir grad, jetzt überleg ich grad. Da kannst du eigentlich en Doppeleingang auch machen. Machen wir da jetzt en Doppeleingang. So. So en Einzeleingang, ne? So. Ich glaub, da mach ich so. Ich find den Doppeleingang da jetzt schon ziemlich geil. Ich hab grad voll übersehen, dass das ja kein Wohnhaus is. Is dort. So ein Wohnhaus kommt nämlich da herum her. Das Wohnhaus kommt da herum her. Das wird dann von, was is da der Ding? Ungefähr von so. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Fünf. Genau. Das is genau das, was ich erwartet hab. Genau so möcht ich das auch gern. Etwas. Brr, brr, brr. So. Haben wir noch irgendwo Schätzlinge? Schätzlinge. Schätzlinge. Nö. Also, hab ich schon, aber die brauch ich selber. Die brauch ich selber. So. Oh, meine Augen. Jeez. Also gefühlt merk ich jetzt grad, wie mein Körper denkt, Alter, fick dich doch. Geh jetzt endlich pennen, ne? Also der ballert mich grad dermaßen weg. Alter, ich weiß grad gar nimmer, was ich wirklich gesagt hab. Ich hab, glaub ich, grad so en halb schlaftrunken Satz gesagt. Lol, Alter. Lol, lol, lol. Brauchen wir Akazien, fällt mir grad auf. Da unten is noch eine. Und zwar hab ich noch, aber is jetzt auch nicht das Grüne vom Ei so. Das mal pflanzen. Da mal einen her. Da mal einen her. Da hinten. Und jetzt sägen wir den da erstmal weg. Okay. Okay. Da, da, da. Da, da, da. Okay. Boah, ich weiß nicht, was heit los is. Ich glaab, dass ich einfach gestern zu wenig gepennt hab. Das is, glaab ich, das Einzigste. Gut, also da möcht ich unser Wohnhaus mehr oder weniger hermachen. Ich weiß, ich bin net so ein Riesenfan von ultra fette Häuser bauen. Deswegen sag ich ja, da kommt unser Haus her und auch da kommt so pseudo angelehnt Langhaus oder so Versammlungshaus. Ihr wisst, was ich mein. Oh, so. So, so, do, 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 bim, bim. Da haben wir überall noch einen drauf. Das schaut schon ein bissel professioneller aus. Und man kann's sich ja wieder besser vorstellen. Ja, das is doch net ein Ding gespawnt, das is jetzt. Das wundert mich wirklich. Das wundert mich wirklich. So, da haben wir, da, da. Okay, da uff. Gut. Gut. Gut, gut, gut. So rum is mir angenehmer. Ich weiß auch net warum. Boah, ich weiß net, was heit los is, Alter. Hirn, darfst mich bitte spielen lassen? Darfst mich bitte spielen lassen? Ah. Jetzt meint er, dass ich immer schon alles so. Ja, klar. Aha. So, so. Okay. Boah. Ja, das rote Holz is einfach auch net meins grad. Aber ich hoff, dass ihr's versteht, was ich mein. Also da kommt so ein längliches Haus her, da wo unser Hauszeug, also so ein bissel Kochzeug, ein bissel das Bett und so reikommt. Und das is dann das Langhaus, wo Bänke drin haben und vielleicht ein Lagerfeuer in der Mitte oder so, ich weiß noch net. Aber ich sag jetzt mal, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Und wir sehen uns bei der nächsten Folge von Minecraft oder bei was anderem morgen. Also, habe die Ehre.